So, hier werden Peppa, Schorsch und ich campen. Das Zelt ist aufgebaut. Was machen wir jetzt? Ich hab Hunger. Wir müssen ein Lagerfeuer machen, damit wir grillen können. Ich gehe und sammle Holz. Und ich stell die Hocker hier ordentlich hin. Geht klar. Dann bereite ich schon mal alles für das Lagerfeuer vor. So, das müsste genügen. Nicole, du musst das Lagerfeuer anzünden. Gute Idee. Ich habe auch ganz schön Hunger. Oh nein, ich habe ja gar keine Streichhölzer eingepackt. Was machen wir denn jetzt? Ich habe eine Idee. Das habe ich mal im Fernsehen gesehen. So kann man auch ein Feuer machen. Mal schauen, ob es funktioniert. Da passiert ja gar nichts. Oh, hab ich Hunger. Ich kipp gleich aus den Socken. Nicole, versuch's doch mal mit den Steinen. Das müsste auch gehen. Okay, mal schauen. Da tut sich auch nichts. Oh, ich flieg auch gleich in Ohnmacht vor lauter Hunger. Was machen wir denn jetzt? Ich weiß, wer uns helfen kann. Ich bin gleich wieder da. Drache, wach auf. Nee, du musst uns helfen. Schnell, komm. Hier ist es. Du kannst später schlafen. Drache, kannst du bitte für uns das Lagerfeuer anmachen? Bitte. Hey. Geh zur Seite. Klar, komm, Peppa. Juhu, jetzt können wir endlich Marshmallows grillen. Lecker, ne? Oh, das war lecker. Jetzt bin ich satt. Nicole, ich hab Durst. Lass uns was trinken. Alles klar, in unserer Kühlbox haben wir was zu trinken. Oh, warum ist denn da so viel Eis drauf? Na, damit die Getränke kühl bleiben. Ich krieg die Dose nicht raus. In dem ganzen Eis. Warte, Peppa, ich helfe dir. Oh nein. Ich habe zu viel Eis reingetan. Die Limonade ist gefroren. Das Lagerfeuer brennt auch nicht mehr. Was machen wir denn jetzt? Geh und hol den Drachen. Ja, genau. Na los, Drache, schnell. Die Kleinen haben doch Durst. Hat's funktioniert? Ja, danke schön, lieber Drache, danke. Tschüss. Oh, lecker, Limonade. Schmeckt wirklich gut.